Hey liebe Leute, Mr. J am Mike und ja, der Rufus und ich wünschen euch alles Gute fürs 2013. Wir hoffen, ihr habt eine gute Silvesternacht gehabt, habt ein bisschen feiern mit den Eltern, mit Kollegen, habt vielleicht das eine oder andere Güppli getrunken und habt Spass gehabt. Wir sind ja auch in der Ferien auf 1500 Meter oben, in einem Schale innen. Wirklich, haben es gechillt, ein bisschen gezockt und weiss nicht was gemacht. Und ja, hat Spass gemacht und jetzt sind wir wieder zurück. Haben uns ein bisschen reorganisieren, haben ein bisschen überlegt, was wir eigentlich in 2013 machen wollen. Darum ist es ein bisschen länger gegangen, bis das erste Video da ist. Aber jetzt haben wir es geschafft. Und zwar ein Video mit der 5-7 auf Meltdown. Eigentlich Diamonds Are Forever. Der Rufus ist dann probieren, alle Waffen auf den Mann zu bringen. Und wir sehen es funktioniert eigentlich recht gut. Also da im Hintergrund das Video schauen. So ja, jetzt im 2013 wollen wir natürlich noch ganz herzliche Gratulationen aussprechen. Und zwar am Screech und der Crew von Only Swiss HD. Ihr habt die 100er Markierung von Abonnenten gesprengt. Wirklich sehr schön überschritten. Und macht weiter so. Eure Videos sind immer noch top. Macht wirklich mega Spass, die anzuschauen. Und natürlich noch am Yangshin, es sind nicht 100 BIM, sondern 200, über 200 Abonnenten. Herzliche Gratulation auch von uns zwei. Ja, ich kann es mal auch sagen, wir haben die 100er Grenze nicht geknackt. Und das natürlich, dank euch haben wir das geschafft. Wir sind wirklich überglücklich. Wir haben es uns eigentlich kaum vorstellen am Anfang, wo wir den YouTube-Kanal gemacht haben. Und jetzt haben wir es doch geschafft. Herzlichen Dank an euch, macht immer noch saumässig Spass wie am ersten Tag. Und das wird auch, denke ich mal, lang so bleiben. Ja, wie gesagt, wir sind 4 Tage in der Ferien, der Rufus und ich, auf 1500 Meter in den Bergen oben. Und wir haben eigentlich so gesagt, wie vorschaffen, dass wir uns schon überlegen, ja, was könnten wir Neues bringen, oder? Wir haben ja kein Internet gehabt. Das heisst, wir haben wirklich Zeit für uns gehabt. Welche neue Serien, welche neue Games können wir bringen? Ich denke, ja, es gibt nichts Besseres, oder? Nehmen wir den Elgato mit, der ist kleiner als der HDP-VR. Ja, mitgenommen, oder? Haben wir installieren. Ich stecke gesagt, da haben wir die Kabel PS hin und den Fernseher. Natürlich verbunden mit dem Elgato-Schalter hier und einem schwarzen Bildschirm. Und ja, dummerweise habe ich das falsche Kabel mitgenommen. Und zwar geht es nur via Xbox, HDMI zum Elgato und vom Elgato HDMI zum Fernsehen. Das Problem ist, mit dem Elgato muss man von der PS aus mit dem AV-Kabel S-Video RGB, kennen wir ja alle, die 3 schönen Stecker, weiß, gelb und rot, wenn es mich nicht täuscht. Und ja, das Ding habe ich vergessen. Und natürlich an Silvester auf 1500 Meter oben gibt es keinen Laden und die in der Stadt unten haben zu. Und ich denke, ah, gut, weißt du was, gehen wir am 31. Dort sollten sie ja noch frei haben. Und dann sind wir im Mediamarkt oben auf Sino gegangen. Und dann haben wir das erste Mal das normale PlayStation S-Video, also nicht das HDMI-Kabel, gesucht im Mediamarkt. Und unglaublich, das kann man gar nicht kaufen. Heutzutage läuft alles nur noch über HDMI. Da haben wir eigentlich gesucht und gesucht und gesucht, sind noch Stege rein zum Schauen, wo wir irgendwie eine andere Lösung finden, aber wirklich nichts gefunden. Es ist krass. PS geht jetzt nur noch über HDMI, die Xbox genauso. Das höchstens, was wir finden, sind vielleicht noch Komponentenkabel, aber das wäre es dann gewesen, also die vom HDP-VR. Die 5 Stück, irgendwie grün, blau, rot, weiß und weiss nicht was, der Gucke was. Ja, darum haben wir nichts aufnehmen und das hat uns wirklich ein bisschen angekürzelt, dass wir da jetzt das, was wir eigentlich geplant haben, nicht haben können umsetzen. Was wir dafür noch genug Zeit hatten, ist natürlich gegen Bots spielen, aber irgendwann vielleicht das auch mal. Und dann sind wir halt wieder ein bisschen Zombie-Modus reinschauen und haben uns wirklich dumm und dämlich gespielt dort. Und jetzt anstatt einfach überleben, haben wir mal den Transit-Modus probiert. Und es hat wirklich ein paar coole Sachen drin, die wir entdeckt haben, wo vielleicht die einen von euch gar nicht wissen, dass das möglich ist. Und darum wird es natürlich sicher noch ein paar Zombie-Videos geben, Zombie-Gameplays. Und da sehen ihr natürlich nachher auch, was wir entdeckt haben. Ich kann es nur empfehlen, schaut es euch dann auch, wenn sie draussen sind. Und versucht es selber, es macht wirklich Spass. Und ja, im Februar gehen wir nochmal rauf ins Schale, etwa 5 Tage. Und dort wird der Elgato sicher korrekt mitnehmen, mit allen Kabeln. Und auch wieder da aufrufen euch. Wenn ihr bis dann ein Game habt, das ihr sehen wollt, wo ihr vielleicht ein Let's Play wollt oder einfach normal online,
oder im Singleplayer, dann sagt uns das, schreibt es in die Kommentare rein, dann schauen wir das mal an und ja. Ja, noch schnell zu den 100 Abonnenten. Es wird natürlich ein kleines Special geben von unserer Seite her. Was es ist, können wir natürlich nicht verraten. Aber es sollte in den nächsten 1-2 Wochen sollte das jemand kommen. Als Dankeschön an euch. Lasst euch überraschen. Schaut rein, wenn es dann oben ist. Natürlich sehen wir es entweder auf Facebook oder Twitter. Wenn ihr aktiv sind, schaut rein. Und ja, eigentlich haben wir so viel erlebt, aber irgendwie habe ich schon alles erzählt. Jetzt muss ich gerade schnell überlegen, was haben wir noch? Ja, für die vielleicht ein bisschen inaktiv geworden sind im COD, ich würde euch anraten, geht wieder ein bisschen zocken. Es war Weihnachten. Und dann hat es ganz viele kleine Kinder, die unter dem Weihnachtsbaum Black Ops 2 bekommen haben und noch nicht genau wissen, wie es funktioniert, was eigentlich die starken Waffen sind. Und ja, es ist einfach so ein kleiner Tipp, ihr könnt nur profitieren, vor allem wenn ihr aufsteigen wollt. Habt ihr jetzt die Möglichkeit, wirklich ein bisschen gegen Noobs zu spielen. Aber auch die, vorsichtig, die campen jetzt, bis es endlich mal böcken, dass im Black Ops 2 das Campen gar nicht so viel bringt. Aber ja, könnt mal ein bisschen reinschauen, wirklich, jeder Lobby sind sicher 2. Ja, ich denke mal, ich erzähle noch ein bisschen, was wir erlebt haben im Schale. Und zwar haben wir, so gesagt, ein bisschen später Weihnachten gefeiert, und zwar am 30. Der Rufus war so nett und hat 1,7 Kilogramm Fleisch, also so eine Rindsnuss gekauft. Mein Gott, ist die köstlich. Da haben wir wirklich das zweite schnell 1,7 Kilogramm Fleisch vermampft. Vor dem Fernsehen mit ein paar Bierchen. Hinten als Schmine, wo schön heizt, draussen überall Schnee. Und am 31. wirklich, kurz vor der 12 fangen die Leute wirklich das Feuerwerk an ablassen. Und man sieht wirklich oben auf 1500 Meter jedes Dorf, aber bis irgendwie auf Sion runter. Überall hat es Feuerwerk, wirklich. Da kann der Zürichsee gerade einpacken, wenn er da das Feuerwerk auflässt. Das ist nichts dagegen, wie wenn man irgendwie auf 1500 Meter ist und wirklich auch der Berg gegenüber lässt da seine Böller ab. Ist wirklich empfehlenswert, wenn ihr mal das Feuerwerk schauen wollt, macht etwas anderes. Dann gehen die Berge, ist wirklich immer sehr sensationell. Ja, natürlich haben wir auch noch ein bisschen Hitman gespielt gehabt. Das hätte ich ja schon fast vergessen. Das Let's Play Hitman macht eigentlich mega Spass. Ich sehe, aber auf unserem Kanal hat es mehrere Leute, die auf Black Ops interessiert sind. Von den Views her sehen wir das schön. Ist auch wichtig so und natürlich basieren wir uns immer noch aufs Black Ops und das Hitman Let's Play ist einfach so nebenbei. Dass wir uns nicht irgendwie die Lust oder die Laune verlieren am Black Ops, haben wir noch ein anderes Game. Für die es noch nicht gesehen haben, ist in der Liste hat eigentlich die Playlist Hitman. Schaut rein, wenn ihr Bock habt. Sonst wirklich COD. Am Schluss gibt es leider eine Host Migration. Das führt dazu, dass wir nicht das ganze Gameplay haben. Ist aber nicht so wichtig. Ich muss mich jetzt leider schon verabschieden. Ich habe heute Abend Nachtschicht und kann arbeiten. Und ja, ich muss langsam auf den Zug. Sonst verpassen. Darum wünsche ich euch eigentlich einen schönen Abend. Wenn jemand das Bier trinkt, trinkt auch eins für mich, bitteschön. Und ja, man hört sich im nächsten Kommentar. Schönen Peace und out. Bravo gesichert. Bewegung! Ohne erwartete Fehler. Haftgranate geworfen! Verbündete Vorräte unterwegs. Wir verlieren Bravo. Lade nach! Moment! Abschuss! Das wird nichts! Los doch! Verbündete Drohne nähert sich. Wir verlieren Bravo. Wir verlieren Bravo.